Einen schönen guten Abend, meine Damen und Herren. Es ist kaum zu glauben, dass schon wieder ein Jahr vergangen ist. Und was für ein Jahr das war. Ich werde heute eine neue Bundesregierung angeloben. Heute Frauentag hier in der Hofburg. Nun, meine Damen und Herren, ich stehe heute hier, um Ihnen zu sagen, ja, wir befinden uns in einer ernsten Situation. Die Corona-Krise betrifft uns alle und sie schneidet tief in unseren Alltag ein. Ich stehe hier vor dem Schloss Belvedere in Wien. Heute, vor 65 Jahren, hat sich hier ein ganz besonderes Ereignis zugetragen. Hier wurde der Staatsvertrag unterzeichnet. Freiheit ist eines unserer höchsten Güter. Zugleich ist Freiheit filigran und verletzlich. Denken wir in Dankbarkeit an die Menschen, die das Fundament errichtet haben, auf dem unsere Republik und wir heute stehen. Wir können die Welt in Ordnung bringen und wir werden die Welt in Ordnung bringen. Möchte ich mich hier und heute als Bundespräsident bei Ihnen entschuldigen. Wir haben niemals, auch in der schwierigsten Zeit nicht, unsere Vernunft, unser Mitgefühl, unsere Gemeinschaft vergessen. Denn darauf ist unsere wunderschöne Heimat gebaut. Wir haben eine dunkle, eine schreckliche Nacht hinter uns. Im Zentrum Wiens, inmitten unserer Republik, hat ein feiges, terroristisches Attentat auf das Herz unserer Gesellschaft stattgefunden. Hass kann niemals so stark sein wie unsere Gemeinschaft in Freiheit, in Demokratie, in Toleranz und in Liebe. Jetzt also wieder Lockdown. Niemand in unserem Land hat sich diese Situation gewünscht. Wir gehen gemeinsam in diesen Lockdown und wir kommen
gemeinsam auch wieder heraus. Ein schwieriges, herausforderndes Jahr liegt hinter uns. Gemeinsam werden wir auch im Jahr 2021 zusammenhalten und gegen die Corona-Krise vorgehen. Denn das Schöne an Österreich und seinen Menschen ist das Miteinander, der Zusammenhalt. Wir zeigen Respekt, Mitgefühl und Solidarität und stärken so unsere Gemeinschaft. Wahrscheinlich sind wir alle froh, wenn dieses Jahr 2020 vorüber ist. Und ich bin sicher, 2021 wird besser.